Applaus Meine Damen und Herren, ich bringe die tragische Geschichte eines jungen Gückel, der in seinem Leben eigentlich sehr viel besser gemeint, als das, was dann schlussendlich rausgekommen ist. Ein pubertären Gückel mit Migrationshintergrund und kulturellem Schleudertrauma so voll in der Klerasylphase. Ein pubertäre Gückel traut sich nicht über die Strasse und holt Hilfe bei einem debilen Suppenhuhn. So wie die Vorgeschichte. Und Zeit zum Gückel Wann wutsch über die Strasse? Musch voll Gass geh' Sosch passiert dir was? Weisch volle Pulle Musch volle Pulle Musch volle Pulle Weisch wie cool Volle Pulle Volle Pulle Volle Pulle Vollgas isch voll krass Vollgas macht Spass Sieben Sekunden sind beide über die Strasse Vollgas isch voll geil Ehmann ohne Scheiss Ehmann ohne Scheiss Huhn sei zum Gückel Chum mir zufe deis Weisch wie cool Gulle Gulle Weisch wie cool Gulle Gulle Aus der Pulle Sufen isch voll krass Sufen macht Spass Nachher geht's voll Gas Nochmal öppe die Strasse Mitte von Strassmann Polizei Huhn sei zum Guckel Scheisse Mann Nein Volle Bulle Har nicht Wulle Har nicht Wulle Volle Bulle Mit Brille Geuckel sei�t Kackmann Ein Bulle macht Puff. Weisst du was, ich hack Mann auf den Bulle drauf. Mit der Wulle hackt der Bulle. Von der Bulle auf die Brille von der Bulle. Ein Bulle leid flach, Mann. Ein Guckel steht drauf. Ein Bulle voll schwach, Mann. Steht er nicht mehr auf. Bist du schwul, ey? Weisst du wie cool, ey? Ist ein Bulle mit der Brille voll Null, ey? Guckel hat leider gar nicht gesehen. Ist er nicht ein Bulle, ist noch ganz viel mehr. Ganz viele Bulle mit Brille und Pistole. Der Richter sagt, stopp da, ist so nicht gut. Der Richter sagt, hopp da, zeig dir mal dein Blut. Hast du Promille, musst du zählen. Und dann voll, ab in die Zelle. Guckel, Chile. Guckel, Chile.